Wichtiger Hinweis: Die Inhalte dieses Kanals richten sich ausschließlich an Personen ab 18 Jahren. Die gezeigten Videos dienen reiner Wissensvermittlung und Information über den botanischen Anbau und die Pflege der Hanfpflanze. Es findet absolut kein Verkauf von Pflanzen, Samen, Produkten oder Substanzen statt. Anfragen zu Kauf oder Handel werden nicht beantwortet. Die Inhalte sind keine Anleitung zur Nachahmung und fordern nicht zum Konsum oder zur Herstellung regulierter Stoffe auf. Was hat ein herbes, eiskaltes Bier mit einer dicken Cannabisblüte gemeinsam? Es ist nicht der Alkohol, sondern ein ganz bestimmtes Molekül, das beide Pflanzen miteinander verbindet. Und damit herzlich willkommen zurück in der Turf Factory. Heute schauen wir uns ein Terpen an, das eine absolute Ausnahme in der Cannabiswelt darstellt. Es riecht nicht nur genial, sondern schaltet einen der bekanntesten Cannabis-Effekte komplett aus. Welcher das ist, drück jetzt auf Abo und lass es uns herausfinden. Humulen, wissenschaftlich auch als Alpha-Humulen bezeichnet, verdankt seinen Namen dem Hopfen, der botanisch Humulus lupulus heißt. Humulus lupulus. Es ist wie Beta-Caryophyllän ein sogenanntes Sesquiterpen. Vom Aroma her ist es tieferdig, holzig und hat diese ganz typische herbe Hopfennote. Neben Cannabis und Hopfen findest du es auch in Ingwer, Salbei, Koriander und schwarzem Pfeffer. Kommen wir also nun zur Wirkung. Und hier gibt es eine echte Besonderheit. Während Cannabis normalerweise für den berühmten Heißhunger, die sogenannten Munchies, bekannt ist, bewirkt Humulen genau das Gegenteil. Studien zeigen, dass Humulen appetitzügelnd wirken kann, indem es bestimmte Sättigungssignale im Körper beeinflusst. Aber das ist noch lange nicht alles. Medizinisch ist es ein echtes Powerpaket. Humulen wirkt stark entzündungshemmend. Es hemmt Entzündungsprozesse fast genauso effektiv wie manche klassischen Medikamente. Wirkung Nummer 2. Humulen wirkt antibakteriell. Forschungsergebnisse haben gezeigt, dass es sogar im Kampf gegen richtig hartnäckige Bakterien helfen kann. Für alle Vaporizer-Nutzer da draußen wird es jetzt technisch. Die Siedetemperatur von Humulen hat unter Normalbedingungen einen echten Siedepunkt von rund 198 Grad Celsius. Allerdings ist es recht flüchtig. Das bedeutet, ähnlich wie beim Beta-Caryophyllän lösen sich erste Anteile durch den heißen Luftstrom im Vape schon bei deutlich niedrigeren Temperaturen ab etwa 106 Grad Celsius. Wer also von euch da draußen das volle Aroma schmecken will, fängt niedrig an. Wer die volle medizinische Wirkung will, dreht den Vape auf knapp 200 Grad Celsius auf. Und in welchen Cannabis-Sorten steckt nun besonders viel Humulen? Da es chemisch fast immer Hand in Hand mit Beta-Caryophyllän vorkommt, findest du es vor allem in diesen legendären Strains. Girl Scout Cookies, eben der absolute Spitzenreiter für dieses erdig-würzige Profil. White Widow, der altbekannte Klassiker mit seiner würzig-holzigen Note. Sour Diesel bringt neben der Gasnote auch viel Humulenherbe mit sich. Und nun kommt eine Sorte, auf die ich mich ganz besonders freue. Super Lemon Haze. Hier sorgt es für die erdige Tiefe unter dem Zitrusaroma. Und ihr wisst ganz genau, in der einen Box wartet die Super Lemon Haze X Pink Candy. Leute, ich freue mich wahnsinnig darauf. Humulen zeigt mal wieder perfekt, dass Cannabis viel mehr ist als nur THC. Es ist ein komplexes Zusammenspiel der Natur. So, meine lieben Freunde, und jetzt ist wieder an euch da draußen. Welches Terpen sollen wir uns als nächstes vornehmen? Limonen oder Linalool? Schreibt es mir jetzt hier unten in die Kommentare. Vergesst nicht das Like und das Abo. Wir sehen uns. Bis bald. Euer Michi.